Mit ner Lampe. Pass auf, da nemme mer das Glas her, blaue Lampen. Und da muss die passen. Und die schmeißt mer ins Eck. Wobei, da brauch ich Lämpsche. Wenn du das so machst, ha, mein ich besser. Und, Mann, taugt dir das? A blaue Decken? Dann wirkt net ganz so penetrant. Weil die a weiße Decken is. Ja, Mann, wird schon. Grad da dazwischen, gell, muss ich auch noch ein bissel ausleichten. Pass auf, vier Slabs. Wobei, da brauch ich vielleicht ein bissel mehr, ha? Eventuell. Weil ich glaub, die Ecken muss ich auch noch ein bissel ausleichten. Ja gut, es is symmetrisch, gell? Da haben wir vier, da haben wir fünf. Pass auf, meine Eckerl, Lampen hab ich noch. Sechs. Das heißt, dort im Eck sollt ich auch noch ein bissel ausleichten. Prozessor, Slabs brauch ich. Ja gut, machen wir Handvoll. Und unten drunter, gell, hab ich auch schon mal gesagt. Ja, und da in der Mitte, da brauch ich auch noch irgendwas. So, mit 10 blauen Lampen. Wie weit komm ich da? Du, sag einmal, jetzt wenn ich die Treppen da herumbau. Bei denen geschickter. Hoba getis na gini gud a. Te muni git ni gaus. Bumm, marsch zurück. Den muni haut nik hi. Das is immer die Richtung von den Lampen. Spielt das e Roll? Ich glaab, die fallt beim besten Willen nik auf. Da hab ich gesagt, fünfe. Gehn mer in die Mitte. Und es wurde Licht im blauen Bunker. Ich glaab, das wird en Rambo-Bunker. Der steht auch auf blaues Licht. Und dann gehn mer noch. Des sieht doch, gell? E bissel dunkel. Aber jetzt war's blau. Ja, des is so. Aber da zwischendrin, gell? Da is noch schwarz. Das is immer die Mauer da. Jetzt wenn ich da. Den Stone Floor do uffziehe, ha? Macht das dann besser? Oder was sagst denn? Wart einmal. Anderer Plan. Wenn du da, den lass mer da. Wenn du da so en Bogen tust. Wie wirkt das? Und was sagst du jetzt? Die ganze Eckert. Und eine Säule haben wir nicht. Eine Stonefloor-Säule. Da drummer Stonefloor, gell? Ja, die Säule is da am Flur. Und den mache mer aus dem Flur, oder? Hätt ich gesagt. Wenn ich finden dät. Da is er. Und wie wirkt des? Geht des besser? Eher net, oder? Wenn du des so machst. Also, es schaut zumindest besser aus als des da. Kann ich dir gleich sagen. Aber da mit zu. Oh Scheiße, des geht gar net. Hab ich grad vergessen. Weil sonst hab ich da den Streifen drin. Ja gut, überzeugt. Die Überzeugung war eindeutig. Ich glaub, ich lass es so. Den mach ich dort genauso. Hey Prozessor, Säulen her. Drunter hab ich. Moment, drunter war Block. Seht ihr, so war des. Ja, des hab ich da drum. Leit des noch blau schön. Scheiße. Dieser Bug, gell? Der Bug mit dem Glas. Da will ich fast des Glas weglassen. Aber ganz ehrlich, siehst du des von unten? Dass da keine Slabs drauf sind? Ich sag dir, des sieht keine Sau. Siehst du, da is des Glas drauf, da is net drauf. Des heißt, Dadel weg. Sieht eh keiner. Sonst hab ich keine blaue Decken. Und dann krieg ich die Krise. Da is ein fort, gell? Da hinten noch. Aber Buam, bei so einer schönen blauen Decken werden wir dann eine Pause machen. grad die Frage, das Gerüst brauch ich das noch? Ja, ich sag mal, auf der Seit brauch ich bestimmt nimmer. Oder dann ma's gleich weg. Weil im Großen und Ganzen is die Deckung fertig, oder? Hätt ich gesagt. Oder möcht ich do was uffiezimmern? Aber wenn da noch was eifallt, dann könne mer immer noch uffa. Das heißt, weg mit dem Gerüst. Weil dann hätt ma von unten freie Sicht. Du, gell? Der bleibt halt do. Hinfort die Blöcke. Da, Mann, schaut das gleich noch besser aus, wenn du mal freie Sicht hast. Bei der Welt lieg ich unten. Und bumm, was sagt jetzt? Ich sag dir, die Mühe war's wert, oder? Mit der ganzen Graberei. Für die Eingangshalle. Wir müssen jetzt grad noch ein paar Ecken ein bissel verbessern, gell? Da noch ein bissel ausleichten. Da in der Mitte noch was einzimmern. Und das Problem mit den Lampen. Is ja finster. Und brauchst du da Lampen? Schwer zum Sagen, oder? Oder wenn ich da ein paar Fackeln hernemm, wird da nicht gemütlicher? Wenn ich da die Lampe lassen tu, ha? Alter, die tust ma do. Und wie schaut's aus? Also, wir bauen sowas. Hängt durch. Seht das? Da nimmt der Klamotten weg. Mit die Lampen. Seht ihr, die leicht aa weg, die dumme Sau. Aber a Fackel is a Fackel. Wie schaut aus? Seht das? Das Luder da, außer. Un das Gute is, die Fackeln sin nit so hell, gell? Wie die Lampen. Die spendeten ein warmes Licht statt ein grelles. Wie schaut's aus, wenn du Fackeln her tust? Oder? Wenn wir die Säulen beleuchten, ha? Von unten. Aber jetzt sieht man gar nichts mehr. Und die Lampen da hinten, die leichten eh, die leichten nix. Aber jetzt is mei Decken aa nimmer blau, schön. Scheiße. Es plagt mich der Bug. Ja gut. Wir machen eine Pause. Also, nächstes Mal werden wir uns überlegen, wie wir das so am besten ausleichten, damit es gut ausschaut. Und die Pause machen wir, ich tät mal sagen, drüben, oder? Das räumst du mal aus da. Die tun wir noch einlagern. Und der kürzeste Weg zum Lager. Moment, abduschen. Und zwar hab ich da die Fossilien. Mrs. Magnetite. Geht da einer. Aus Thalassit. Was kann der denn machen? Weiß man das? Zumindest kann ich Steine. Mit der Bedrock, Limestone, Siltstone. Das Wasser. Braucht der Wasser? Und bei Dach und Treppen, die Eckerl da. Brauchst die Limestone noch? Los, her da. Das spart ein bissel Platz. Wir haben jetzt einen Salzstein. Der wollt da aa da bleiben. Okay, Leute. Ich würd sagen, eine gepflegte Pause. Und dann tät ich sagen, beim nächsten Mal werden wir dann die Eingangshalle besser ausleichten. Bis dann und Servus.